Ja, ich spiele leidenschaftlich gern Gitarre. Mit der Gitarre und der Musik kann ich mich relativ gut ausdrücken. Für mich ist Sport einer der wichtigsten Dinge im Leben. Ich bin relativ stolz auf meine Oberarme. Da habe ich sehr viel Zeit investiert. Und mittlerweile kann sich das ganz gut sehen lassen, glaube ich. Noch sehe ich nicht aus wie The Rock, aber das ist ja nichts, was man nicht erreichen kann. Also grundsätzlich versuche ich, mich ausgewogen zu ernähren. Und das wäre natürlich auch schön, wenn man da so eine Dame an der Seite hätte, die vielleicht auch kochen kann. Das ist natürlich im Anschluss dann der Massage, wenn sie möchte. Ich wohne eher ländlich und bevorzuge den Lebensstil dort und die Nähe zur Familie. Ich glaube, jede Mutter hat so ein Bild von seiner Schwiegertochter. Das Gute ist, dass meine Mutter mir da relativ vertraut und sagt, Junge, du machst das schon. Ich stehe auf kleinere Frauen. Das weckt in mir so eine Art Beschützerinstinkt. Ja, das wäre schon ein Riesenprivileg, wenn ich eine Frau meiner Mutter vorstellen würde. Und vielleicht bist du es ja. Der Mann, sechs Mädels wollen dich haben. Bei ein paar gab es hier aber Ausschlusskriterien. Wer hat denn hier gerade von euch? Julia, du hast gerade gedrückt, ne? Ja. Ja, es fing eigentlich so schön an. Also ich mag das, wenn der Mann zum Fitness geht. Ich habe eine Schwäche für durchtrainierte Arme. Ich liebe Pizza. Es war eigentlich perfekt, ne? Auch so ein bisschen dieses Macho-Gehabe. Und dann kam er an mit ländlich. Da hat er es versaut. Mit ländlich geht gar nicht. Kannst du dir nicht vorstellen? Ich bin Hamburgerin und dann kommt er an mit dem Dorf. Ich bin ja nicht bei Bauersucht Frau oder so. Also das passt nicht. Wenn du Interesse hast? Nein. Okay. Sorry. Dann nicht. Ach, ja. Jetzt muss ich kurz die Liste bei Frauke erweitern. Steht, glaube ich, schon alles drauf. Ah ja, Sport steht schon tatsächlich drauf, ne? Ja. Und dennoch dieses ländliche Sport. Ach. Im Dorf ist ja wirklich ein Albtraum. Germann, Sport im Dorf, du bist ein Albtraum für Frauke, gut zu wissen.